Schmeckt der neie Red Bull wirklich so räudig, wie's alle sagen? Na ja, ich probier's aus. Bin erst mal zum Buchbauer gereist und hab mir mal geholt, weil da war er im Angebot. Und hab mir erst mal mitgenommen. So, ja, da siehst du's wohl, ja. Eingestiegen ins Auto und ich bin ehrlich, ich hab mich wirklich ein bissel gefreut, Alter. Probieren wir mal die Gaudi. Ah, ich hab meinen Fingernagel am Boden, Kruzifix nochmal. Oh, fangt schon gut an. Es riecht auf alle Fälle komisch. Keine Ahnung, was ist denn das? Ist das sugar-free, kann das sein? Das ist sugar-free, Alter. Ausschauen, du, es ist auf alle Fälle rot. Boah, das schmeckt wie Spülmittel. Wie dieser Domestos-Reiniger fürs Klo.